Hallo! Ist anstrengend am Tag. Ja. Ist die Haube nirgends drin, oder? Schau mal. Nee, mir seitlich nicht. Was denn? Haare ein bisschen, glaube ich, oder? Nee. Nee, das macht nichts. Hüpft die schon drin, oder? Doch. Ja, schon. Schau mal her zu mir. Ja, besser. Stefan, wo ist sie? Vermessungsamt zuerst.